Buenas. Wurscht. Ging sogar so weit, sich auf den Geist des großen Leonardo zu berufen. What the fuck? Egal, wie Sie es ausdrücken wollen, die Ausstellung war ein durchgeschlagener Erfolg. Der ausgeprägte Stil von, ja, super, dann Punkt, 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 ist für seine einzigartige Mischung von, ah, jetzt sind gleich mal zwei Leute drin. Der ausgeprägte Stil von Punkt, Punkt, Punkt ist eine einzigartige Mischung. Mal übernehmen vor. Wurscht, Alter, das interessiert keinen. Wen soll denn das interessieren? Na, moin, Justin. Ja, lesen wir mal das. Ja, wahrscheinlich wieder irgendwas mit Petski Pets, Schädlingsbekämpfung. Interessiert mich das? Nein, nicht die Bohne, Alter. Okay, da ist die Tür auf. Was ist das? Hundsbandel. Popkill. Wer nennt denn so einen scheiß Hund Popkill, Alter? Ja, da liegt der Wein am Boden. Machen wir wieder zu, servus. So. Was haben wir da? Holz, Malor, 5 nach 12 haben wir sehr wahrscheinlich, oder? Ich hab jetzt so keinen Bock drauf, Alter. Mein Gott, Druck halt. Ui, die schaut aus wie der Schubladen von meinem Opa. Ja, schnell weg damit. Da kommt bloß ein Schmarrn raus. Gibt's da kein Licht? Hallo? Ja, anscheinend schon, aber kein ausreichendes. Ui. Ja, da ist natürlich wieder zu. Mein Herr, ja, servus Jesus. Ich habe Ihre Werkstatt wie gewünscht nicht ausgerührt. Angerührt. Ja, Entschuldigung, Alter, dass ich nicht lesen kann, aber die Scheißschrift kann ja keiner lesen. Wobei ich mir nicht vorstellen möchte, was für ein Chaos darin herrscht. Wenn Sie sich wirklich so sehr um den Zustand des Raumes sorgen, sollten Sie vielleicht besser darauf achten, wo Sie Ihre Schlüssel liegen lassen. Ich habe sie zurück in Ihr Büro gebracht. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag. Ja, keine Ahnung, Alter, was will ich denn jetzt mit dem scheiß Schlüssel? Ich lauf jetzt so mit durch. Die Hälfte davon reißt sie mir noch nicht. So, wo ist die Ratzenfall, die ich mir anschauen kann? Ah, da. Vor allem, wie genau man alles immer anschauen kann. Ja, weißt, was ist jetzt an einem Mausfallen eigentlich so toll, Alter? Woi! Was? Was war an so einem Gerät so wirklich gut? Miau. Alter, erst einmal einen Haufen Scheiß dran in Horrorspielen, natürlich, Alter. Ich will mich jetzt nicht aufregen, aber was ist das für ein kranker Psychopath? Kann mir das einmal bitte jemand erklären? Da, machen wir da one of you sein Bolt. Ja, natürlich. Natürlich muss in einem Horrorspiel immer direkt ringen. Hundi. Fuck you! Scheiß Klump. Deswegen, na, ich spiel ko Klavier. Seh ich gar net ei. Ja, was will ich denn jetzt anders tun, außer die scheiß Leitung wieder aufzustellen, Alter? Weißt, warum san do immer so kranke Beitel, weißt? Warum sollt ich jetzt do neigeh? Warum? Warum? Nein, ich mag do net nei. Ich hab so keinen Bock drauf auf diesen Scheißdreck. Ja, halt's Maul. Was, Alter? Verloren es, du verdienst es. Beende es. Du verdienst es. Verloren, du verdienst es. Beende es. Leute, schau mal in den Spiegel, ne? Ne, bringt ja nix. Ist das zufällig mein Haus da oder was? Anscheinend gern. Ja, natürlich ist wieder alles zu. Was ist denn da net zu? Die Haustür oder was? War ja mir klar. Ja, angkreide Benzl. Natürlich angkreide Benzl. Ja, wo ist denn auch sonst? Weißt? Nimm es genau in der Zeit. Was soll ich nehmen, Mann? Ah, das bricht doch, ey. Okay. Was? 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 Hä? Also, so viel kann ich sagen, kein Bock mehr, weil ich mir gleich wirklich eischeiß. Und zweitens, wir sind da nicht durchgekommen. Wir sind da nicht, nein, wir sind da nicht hergekommen. Es ist einfach gescheiter, wenn wir irgendwas anderes streamen. Habt ihr Bock auf, naja, nicht Lego Star Wars. Nee, nee. Nee, wir spielen kein Lego Star Wars. Nee. Nee, wenig Bock, wenig Bock. Minecraft hab ich eigentlich auch keinen. Was, warum streamen wir nicht gleich House Flipper, Mann? Warum? Warum? Aber wisst ihr was? Wir streamen jetzt Fortnite, einfach weil ich's kann und weil ich keinen Bock hab drauf, um mich jetzt zum Scheißen. Und ja. Also wir sehen uns dann gleich in der Fortnite-Lobby, meine Freunde.